Guten Tag, Enno. Guten Tag, Bilbo. Enno Schmidt. Du bist zusammen mit Daniel Henny, Gründer von der Initiative Grundeinkommen. Ihr habt zusammen diesen Film gemacht, Grundeinkommen, ein Kulturimpuls. Und mit dieser Initiative habt ihr jetzt geschafft, 100.000 Unterschriften zu sammeln. Und hoffentlich die Abstimmung zu gewinnen jetzt. Wie ist genau die Prozedur von dieser Abstimmung? Wie funktioniert das genau? Das ist jetzt im Parlament angekommen, man weiß, Leute sind interessiert. Wie geht das genau vor? Das geht in der Schweiz hier so vor, dass zum Beispiel Daniel und ich uns überlegen können, was wir gerne machen würden und darauf kommen, das wäre doch sehr gut, ein Grundeinkommen bedingungslos für alle. Und dass 2 Leute anfangen können und eine Initiative starten können. Da sind natürlich noch andere dazugekommen aus Zürich, Daniel Straub, Christian Müller und andere. Und dann kann man so etwas formulieren, was für einen Vorschlag man hat und kann das einreichen. Das wird dann in Bern in der Bundeskanzlei geprüft, ob das irgendwelche Grundsätze verletzt, ob das gegen Völkerrecht ist, aber mehr auch nicht. Und dann kann man das als Volksinitiative starten. Okay. Das heißt, es gibt einen Termin. Ab da hat man 18 Monate Zeit, in der Schweiz auf der Straße, Mensch zu Mensch, face to face, Unterschriften zu sammeln für diese Volksinitiative. Okay. Und das haben wir gemacht, natürlich mit vielen, die geholfen haben. Was allerdings auch wirklich dann auf die Straße gehen ist, Leute ansprechen, die vielleicht das gerade gar nicht hören wollen. Also eine tolle Übung, auch toll in dem, dass du so vielen Menschen begegnest, weil natürlich unterschreibt nicht jeder. Ja. Und ich denke, 500.000 Menschen haben wir aber so mit der Idee in Zusammenhang gebracht. Und das geht eben in der Schweiz, dass wirklich aus der Bevölkerung etwas auf diese Ebene kommen kann. Ja. Und wenn das erfolgreich ist, das heißt, du hast innerhalb von 1,5 Jahren mindestens 100.000 gültige Unterschriften gesammelt und wir hatten 126.000, dann ist das eine erfolgreiche Volksinitiative. Und ganz anders als in der EU oder in Deutschland eine Petition, ist eine Volksinitiative rechtsverbindlich. Das heißt, wenn die erfolgreich ist, also mehr als 100.000 Menschen in der Schweiz sagen, ja, darüber wollen wir weiter diskutieren, darüber wollen wir auch abstimmen, dann ist es verpflichtend, dass es zur Volksabstimmung kommt. Und dann gibt es eine Botschaft des Bundesrates, das ist das Regierungsgremium. Da sind also die großen Parteien drin, gleichberechtigt. Und die geben eine Botschaft an das Parlament und an das Volk und sagen darin, was sie davon halten. Und in unserem Fall, dass sie das für ganz schlecht halten, also lobenswert, gut gemeint, aber geht gar nicht, ruiniert die Schweiz und empfehlen, Nein zu stimmen. Da haben viele in Deutschland von unseren Freunden gedacht, oh je, jetzt ist es zu Ende, weil man das so gewohnt ist. Ne? Ja. Eine Petition sagt ja gar nichts, das ist ein Beschwerderecht aus dem Römischen Reich noch. Aber das ist nicht gescheitert, das ist nur eine Empfehlung. Weil das Volk ist am Das Ende Volk ist derjenige, der der Souverän. entscheidet. Ja, das ist der Souverän. Okay. Das Volk ist der Souverän. Und die Regierung und das Parlament, die handeln verantwortungsbewusst, indem sie sich das überlegen und sagen, was halten wir davon? Aber entscheiden tut die Bevölkerung. Und das war jetzt eben auch, das war im letzten Herbst, dass dann der Nationalrat, das ist die große Kammer, und der Ständerat, die kleine, dass die mehrheitlich Nein empfohlen haben. Aber das bedeutet gar nichts für den Vorgang. Also am 5. Juni wird jetzt das Schweizer Stimmvolk darüber abstimmen, ob in der Schweiz die Diskussion weitergeht, ob beschlossen wird, dass wir in die Richtung eines Grundeinkommens gehen. Ihr habt natürlich wahnsinnig viel Werbung gemacht, damit es überhaupt gehört wird. Und wir sind jetzt in einem besonderen Ort. Und da fing an auch eine sehr große Werbeaktion, die im Grunde ganz viele Leute gesehen haben. Und das fing an mit diesen kleinen Münzen. Ich hoffe, dass ich die finde. Ich habe noch ein paar in der Tasche. Ich habe 5 Stück. Willst du das erzählen, diese Geschichte? Also ich fand die großartig, die Bilder waren genial. Und ich bin auch froh, dass wir in diesem Ort drehen dürfen, der sehr, sehr, sehr schön ist. Möchtest du uns erzählen, wo wir sind? Ja, wir sind hier in dem Safe der ehemaligen Schweizer Volksbank. Das ist das Unternehmen Mitte heute, das größte Kaffeehaus der Schweiz. Viele Büros, Ateliers, Studios, eine Bank ist hier auch mit drin, Wohnungen. Und das ist eigentlich so der Ursprungsort. Ja. Also hier haben Daniel und ich das ausbaldowert, dass wir das starten.
Und hier haben wir viele Veranstaltungen machen können. Das ist ein großer Vorteil für uns, dass wir immer eine Location haben. Und hier in dem Safe wurden tatsächlich diese 8 Millionen 5 Räppler, also 5 Rappenstücke, die kleinste Münze. Dieses Geld ist noch gültig oder das ist ein altes Geld? Nein, das ist ganz normales, echtes Geld. Okay, alles klar. Und das wurde hier angeliefert mit 2 Lastwagen. Das ist natürlich auch enorm schwer und das ist enorm viel. Also das sind lauter Kartons und dann sind die so in rotem Papier eingewickelt. Und jetzt mussten wir diese 8 Millionen Münzen erstmal aus dem Papier auswickeln. Ich füge eins, das ist 8 Millionen Schweizer, 8 Millionen Münzen. Ne? Ja. Und das haben wir hier gemacht und das ist eine Arbeit von, ich glaube 2 Wochen waren wir da mit vielen Leuten dabei. Einer hat dann noch eine Maschine erfunden, mit der man das schnell aufschneiden kann, dass es eben rationeller geht und effektiver geht. Und so füllte sich dieser Raum eben immer mehr mit diesen 5 Rappenstücken und wurde immer mehr zu einem Gold-Safe. Ja. Und von hier haben wir es dann auch eingeladen auf den Lastwagen, der es nach Bern gefahren hat, am Tag, als wir die Unterschriften eingereicht haben. Und da ist dieser Schwerlastwagen gekommen mit diesem Berg von Geld. Und wir haben den ausgekippt auf dem Bundesplatz vor dem Bundeshaus und Parlamentshaus, auch der Nationalbank. Das ist da alles um diesen Platz. Und eben in die Mitte auf den Platz 15 Tonnen Geld gekippt, 400.000 Franken wert. Das hatten wir eben von der Nationalbank bekommen, geliehen. Haben wir Habt ihr das geliehen? Ja, das haben wir nicht gekauft. Das war nicht so leicht. Die Nationalbank wollte das erst nicht, weil die dachten, was machen die da? Und dann ging es aber letztlich doch. Und so haben wir dieses Geld da ausgekippt, einen Berg, und den ausgefegt zu einem Teppich. Auf dem dann wirklich, ohne dass das jetzt geplant war, die Menschen gespielt haben, gearbeitet haben, gegessen haben, diskutiert haben, sich unterhalten haben. Also wo richtig Leben stattfand auf diesem Teppich aus Geld. Wunderbar. Ihr plant jetzt noch eine richtig große Werbeaktion? Ja, das ist auch jetzt schon am 14. in Genf auf einem großen Platz. Das größte Plakat der Welt, also 8.000 Quadratmeter. Das ist dann wirklich das größte Plakat der Welt, Guinness-Rekord. Und da steht dann die größte Frage der Welt drauf. Und die größte Frage der Welt ist etwas, das hatten wir schon am Anfang immer, diese einfache Frage: Was würdest du arbeiten, wenn für dein Einkommen gesorgt ist? Ja. Und das hat bei vielen Menschen viel ausgelöst. Und das wird da draufstehen auf Englisch und an den Rändern in nochmal über 60 Sprachen, alle, die es so gibt. Und wir denken, das ist dann nochmal etwas, das wird um die Welt gehen. Ja, eine wunderschöne Aktion. Und das ist so einfach, ne? Das sind so einfache Dinge. Ja. Wer finanziert so ein Riesenplakat? Das haben wir mit Crowdfunding gemacht. Also aus diesem Plakat, das ist eine schöne, tolle Folie, werden wir dann Taschen, Rucksäcke und so weiter machen. Das ist, und haben auch schon ein paar Modelle. Und du kannst also so etwas kaufen. Du kannst jetzt einen Rucksack oder eine Tasche kaufen. Und das ist dann eine Zusage. Und damit können wir es auch schon finanzieren. Lass uns mal erstmal ein bisschen die Basis klar machen, weil nicht alle ganz genau wissen, wie der bedingungslose Grundeinkommen funktioniert. Frage Nummer 1, wer bekommt es, wenn es in der Schweiz kommt? Jeder. Also einfacher Gedanke, sehr schwer zu verstehen. Jeder, der in der Schweiz lebt, würde das bekommen. Das heißt, auch wenn man Ausländer ist? Ja. Okay. Aber hier lebt mit Aufenthaltsbewilligung. Wie lange muss man schon da leben? Für eine Aufenthaltsbewilligung muss man nicht schon lange da leben. Dafür muss man einen Mietvertrag haben, einen Arbeitsvertrag haben oder als Selbstständiger nachweisen, dass man Aufträge hat und unterschreiben, dass man das Land verlässt, sollte man sozialfällig werden. Also die Schweiz hat sehr strenge Regeln der Zuwanderung. Es gehört ja nicht zur EU. Aber um den Gedanken klar zu machen, ein bedingungsloses Grundeinkommen hat die Aufgabe, dass es das Lebensnotwendige, was jeder Mensch unbedingt zum Leben braucht, ohne Not, aus einem demokratischen, gemeinsamen Abstimmen und Vereinbaren bedingungslos gibt. Das heißt, man unterschied sich schon von der Idee in Finnland, wo ich glaube, es ist nur 1.000 Euro. Das heißt, dann wäre es so eine Art verbesserte Sozialunterstützung im Grunde, also Sozialhilfe, ohne dass man dann von der Behörde dann die Hose ausziehen muss. Kriegt man schon 1.000 Euro, aber das sichert auch kein Ankommen. Aber mit der 2.500 Franken sind das und 625 für Kinder.
dann kann man schon in der Schweiz damit leben, oder? Nein, das ist nicht mehr Oder als gar ungefähr nicht. 1.000 Euro. Also man muss immer wissen, okay. ganz schnell wird das im Wechselkurs. Der Wechselkurs ist dann irgendwelche 2.000 noch was Euro. Aber das spielt überhaupt keine Rolle. Eine Rolle spielt die Kaufkraft. Okay. Und die Kaufkraft von 2.500 Franken in der Schweiz, in Basel zum Beispiel, ich sag mal, das ist ungefähr wie 1.000, 1.100, 1.200 Euro. Das bedeutet, man kann nicht leben mit Das dem bedeutet, es ist sehr Grundeinkommen. knapp. Und das bedeutet auch, wir haben diese Zahl ja nicht in dem Abstimmungstext. Also über die Zahl wird nicht abgestimmt. Okay. Es ist nur mal ein Rechenbeispiel. Okay. Und was du ansprichst in Finnland zum Beispiel, das ist ja auch, das fängt jetzt erstmal an, auch bei Arbeitslosen, Sozialhilfe und so. Das sind diese Schritte der Einführung. Und da hast du immer zwei Kräfte, die würde es auch in der Schweiz geben. Ja. Die einen, die sagen, das ist nur interessant, wenn wir dadurch das Sozialbudget kürzen können und wenn wir dadurch die Löhne senken können und alle in Erwerbsarbeit kommen für ganz wenig Geld. Und das ist ein bisschen in Finnland auch eine große Kraft. Und die andere ist immer, das ist auch in Finnland und auch hier wäre das, auch in den Niederlanden ist das, dass es die anderen gibt, die sagen, okay, das können erste Schritte sein. Es kann auch sein, es ist erstmal ganz wenig. Es kann auch sein, es ist erstmal wirklich ein Ersatz, dass die Sozialleistungen als bedingungslose Zahlungen ausgegeben werden. Das fängt auch in der Schweiz gerade an, in Lausanne. Die haben sich entschlossen, das einfach jetzt schon zu machen. Und das andere ist die Idee, der Gedanke des bedingungslosen Grundeinkommens, der eigentlich so das Ziel ist, auf das es hingeht und was ja bis jetzt auch noch gar nicht ein Modell ist, sondern man muss unterscheiden Modellidee. Ein Modell ist, was man dann baut für die ersten Schritte, wo man dann wirklich weiß, so und so läuft das. Und die Idee ist aber wichtig, sich die als erstes klar zu machen vorher. Und die Idee ist, die Lebensgrundlage, die soll bedingungslos gegeben sein. Ja. Dann verdienst du natürlich Geld mit dem, was du machst. Dann ist das Arbeitseinkommen frei zu sein, was auch heute gesagt wird, was es wäre. Also es kann Anreiz sein, es kann Wertschätzung sein, es kann Differenzierung sein, es kann einen Status bilden, aber nicht mehr erpresst. Du bist nicht mehr erpressbar. Ja. Das heißt, wenn du mehr verdienst als diese Grundeinkommen, musst du dann was zurückgeben oder? Nein. Das heißt, du kriegst es einfach obendrauf. Ja, du kriegst das Grundeinkommen im Prinzip obendrauf oder unten drunter, wie auch immer. Das Grundeinkommen wird ausgezahlt. Okay. Besteht nicht das Gefahr, dass dadurch das Leben einfach teurer wird, weil jeder weiß, dass man kann sich das doch leisten und dann soll der Brötchen das Doppelte genau, das ist, dann steigt es nach oben und das bringt dann eigentlich gar nichts. Das wäre eine Inflation, die dann entsteht. Genau, deswegen muss man überlegen, so was würde entstehen. Ja. Und die Parameter sind, dass man sagen kann, die Kaufkraft müsste erhalten bleiben, also möglichst eben nicht Inflation. Genau. Und es soll aber bedingungslos sein und es soll eben nicht von vornherein irgendwie verrechnet werden. Ja. Dann kannst du dir überlegen, was würde jetzt passieren, wenn so ein Grundeinkommen, sagen wir mal, es wäre 2.500 für Erwachsene, 600 für Kinder ungefähr. Okay. Was wird dann passieren? Aha, dann würde wahrscheinlich was passieren, weil das ja nicht eine Privatsache ist. Einer hat es, einer nicht, sondern weil das ja ein demokratisch-rechtliches Einkommen ist. Verstehst du? Es ist ein ganz neues Einkommen. Es ist keine Sozialhilfe, es ist kein Lohn, es ist keine... Es ist einfach ein Recht zum Leben. Ja, es ist eben ein rechtliches, quasi ein demokratisch-rechtliches Einkommen, das alle haben. Ja, dann würden die Löhne neu verhandelt. Das wäre ja das Erste, dass wir auch im Unternehmen Mitte sagen würden. In beide Richtungen, weil eigentlich, ich kann mich vorstellen, was die Löhne betrifft, dass einerseits bestimmten Job müsste man mehr bezahlen, damit überhaupt jemand die machen will. Aber gleichzeitig in anderen Bereichen, wo Leute begeistert sind zu arbeiten, da kann man ja auch sagen, ja, du kriegst ja eh schon Grundeinkommen, also ich muss dich jetzt nicht bezahlen, mach es doch für die Sache. Ja, das heißt, es ist irgendwie so, manche Löhne werden höher. Und also im Grunde besteht auch dann die Gefahr, dass umso spannender ein Job ist oder mehr Leidenschaft da steckt, umso weniger man bekommt. Was schon der Fall ist. Man wird natürlich viel erpressbarer, wenn man Leidenschaft für seine Arbeit hat, als wenn man... Heute schon. Aber das würde noch ein bisschen extremer werden, eventuell. Nein, nicht unbedingt. Das ist heute schon und es würde freier werden. Ja. Also ich glaube, diese Sache, das, was ich total gerne mache, das mache ich auch, wenn ich vielleicht nicht so gut bezahlt wäre. Das ist dann noch viel besser möglich. Ja. Und ich glaube, in Wahrheit ist es so, viele Leute, die Arbeit ist einem doch wichtig. Ja. Und natürlich möchte man auch ein Einkommen haben, das auch unter Umständen höher ist als ein Grundeinkommen. Das ist alles entspannter dann.
dann hast du das Grundeinkommen als bedingungslose Möglichkeit, überhaupt den Kopf aufzumachen, den Raum der Möglichkeiten zu öffnen. Was ist es eigentlich, was ich will? Und natürlich, wer verzichtet schon darauf, mehr Geld zu verdienen? Dann musst du was sehr Wichtiges zu tun haben. Aber trotzdem ist dieses bedingungslose Grundeinkommen, glaube ich, eine Möglichkeit, dass man selber auch viel mehr realisiert, was der Wert der Arbeit ist. Ja. Eben nicht dieses alte Ding, ich werde gekauft oder ich mache das für kaufen. Ne, weißt du, das Arbeitsrecht, das wir haben, das ist alles basiert im alten Sklaventum. Also im Mietrecht für Sklaven und Esel zum Beispiel. Und das ist ein Schritt zu mehr Freiheit. Ja. Und das bedeutet nicht, dass ich nicht auch Geld verlangen kann oder dass ich sagen kann, ja, irgendeine Arbeit, die keiner machen will, ne, die sogenannte Drecksarbeit. Dann muss man die halt besser bezahlen. Ja, aber besser bezahlen heißt nicht unbedingt mehr als heute. Jetzt stell dir vor, was weiß ich, sagen wir mal deutsche Verhältnisse, du bekommst 1300 für so einen Klojob und ein Grundeinkommen wäre 1000. Ja, was würde jetzt passieren? Dann bekommst du 2300. Ja, nee, dann würde wahrscheinlich passieren, dass man sagt, okay, 1300 gibt es dafür nicht mehr. Wer macht das für 500 oder für 700 oder für 800? Okay. Das heißt, natürlich gibt es die Lohnverhandlung überall. Aber wenn jemand jetzt 800 für diesen Job bekommt und den machen würde und 1000 Grundeinkommen, hat er insgesamt 1800. Das heißt mehr Geld als heute. Ja, und das finde ich persönlich, dass das Experiment, also in meinem Denken, macht wirklich Sinn, wenn man tatsächlich genug hat zum Leben und dass man tatsächlich sagen kann, ob man entscheidet, diesen Job zu machen oder nicht. Absolut. Dass man eigentlich diesen Klojob macht im Sinne von, ich will auch teilnehmen an der Prozess der Gesellschaft und irgendjemand muss diesen Job auch tun. Ja. Und ich finde es okay, das zu machen, weil es ist etwas, was ich kann und es ist in Ordnung für mich und ich werde nicht wie Dreck behandelt. Das ist der Punkt. Sondern es wird auch geschätzt, dass ich diesen Job mache. Es wird ordentlich bezahlt, es wird respektiert und es ist was ich leisten kann. Ich bin ja nicht so unbedingt ein Professor, der da Lust hat, in der Uni zu unterrichten und das kann ich machen. Also, aber für mich funktioniert es erst wirklich, wenn man tatsächlich 100%ig die Freiheit hat zu sagen, ja oder nein. Genau, und das ist die Idee. Ja. Und so sind wir auch, so treten wir an und das wollen wir. Ja. In der Wirklichkeit, wie sie ist, musst du damit rechnen, dass das natürlich alles ein schwieriger Weg ist. Also eine wirkliche Höhe vom Grundeinkommen in der Schweiz wäre wahrscheinlich eben auch über 3000 Franken und in Deutschland sind das, keine Ahnung, 1300 Euro oder. Aber damit es in Gang kommt, weil wir müssen da hinkommen. Ja. Das eine ist der Gedanke und der ist ohne Not, weil es ist kein Strafgeld. Heute hast du immer bei Sozialleistungen, das muss wehtun, damit die sich für Geld krummlegen und auch nichts verdienen und so weiter. Also das ist eine Schraube nach unten, die völlig irrational ist. Ja, das wird auch, Menschen werden tatsächlich entwürdigt, um irgendwie unterstützt zu werden für etwas, wo ich denke, eine Gesellschaft muss seine Menschen einfach tragen. Das, für mich ist es was Natürliches, dass die Gesellschaft darauf achtet, dass seine Menschen ein Dach über den Kopf haben und was zum Essen haben. Ja, vor allen Dingen leisten die Menschen alle was. Gell? Ja, klar. Das ist schon eine Leistung, überhaupt da zu sein und sich den ganzen Quatsch anzuhören. Also Leistung ist ja sowieso da und mehr als die Hälfte der Arbeit wird nicht bezahlt. Ja. Bevor wir weiter in den kleinen Häkchen gehen, würde ich trotzdem mal etwas ansprechen. Wie ist der Konzept der Finanzierung der Grundeinkommen? Weil das, glaube ich, ist ein ganz wesentlicher Punkt. Ja. Weil bevor man anfängt zu überlegen, wie es die Gesellschaft verändert und wahrscheinlich auch verbessert oder wo sind die Hackpunkte, die dann Schwierigkeiten machen, glaube ich, muss man gucken, ist das erstmal realistisch aus der finanziellen Seite und was ist der Plan, wie man es finanziert? Ja. Also realistisch ist es insofern, wir haben heute alle ein Grundeinkommen. Also eine Höhe vom Einkommen, von der wir leben können, haben wir, sonst wären wir ja tot. Es gibt diese Höhe des Grundeinkommens schon. Ja, aber viele leben wirklich von sehr, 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 sehr wenig. Ja, sehr wenig, da müsste ein bisschen mehr sein. Ja. Aber im Prinzip ist es da. Also das, was da nicht da ist, ist eine überschaubare Größe. Okay. Und es geht ja nicht darum, dass jetzt alle mehr Geld haben, sondern dass diese Grundeinkommenshöhe bedingungslos wird. Ja. Und solange wir genügend zu essen haben, Güter, Produktion und wir haben viel mehr, als wir überhaupt verbrauchen können, ist eigentlich kein Grund, Sorge zu haben, dass wir nicht gut leben könnten. Ja. Also ich sage das deshalb, damit man mal von diesem Geldschleier wegkommt und merkt, ja, wir essen das Geld nicht. Gell? Wir leben von dem, was produziert wird und das ist in Hülle und Fülle möglich und die Kapazitäten sind längst nicht
nicht erschöpft. Nicht erschöpft. Ja. So, jetzt, wenn man diese Frage stellt, Finanzierung, also ich bleibe mal bei der Schweiz, jetzt in Deutschland sind es natürlich noch viel größere Summen, dann ist das erstmal ein Riesenbatzen, das sind dann 210 Milliarden zum Beispiel, und alle erschrecken. Ja. Und so kommst du gar nicht auf die Idee von der Finanzierung, weil das ist mit Angst besetzt. Ja. Geld ist immer angstbesetzt und ist ein Gott und bloß nicht dran rumrühren und keiner hat Ahnung. Wenn du aber vom Grundeinkommen aus das denkst, dann ist es sehr einfach. Jetzt denken wir einfach mal, das Grundeinkommen wird ausgezahlt. Jeder hat bedingungslos diesen Betrag. Ja. Und jetzt denken wir weiter, so was wird passieren? Ja, es wird Lohnverhandlungen geben. Und es wird in den Sozialleistungen so sein, dass man sagt, aha, also wenn du jetzt heute, was weiß ich nehme mal wieder Euro, 800 Euro oder 850 Euro bekommst und jetzt ein Grundeinkommen ist 1000, dann brauchst du diese 800 noch was Euro nicht mehr, weil du hast ein Grundeinkommen und das ist sogar höher. Dann kann das entfallen. Wenn du natürlich wegen einer Behinderung 2000 brauchst und das Grundeinkommen ist 1000, ja, dann können 1000 von diesen 2000, die du vorher hattest, entfallen, weil du hast jetzt das Grundeinkommen. Aber 1000 brauchst du weiter wegen der Behinderung, dass du auf den Betrag kommst. Das heißt, in den gesamten Sozialleistungen könnte dieser Betrag entfallen. Ja. Und bei den Löhnen, Einkommen, Arbeitseinkommen, mehr oder weniger ist natürlich Verhandlungssache, aber ungefähr, um es jetzt einfach zu machen, entfällt da auch der Betrag des Grundeinkommens. Weil die Löhne niedriger werden. Weil man sagen kann, das Grundeinkommen haben wir uns gegenseitig alle jetzt zugesprochen. Und das spielt dann schon eine Rolle in der Höhe des Arbeitseinkommens. Okay. Und das bedeutet, die Kosten der Arbeit, man nennt das so, werden geringer. Weil weniger Steuern, denn der Staat zahlt weniger Einkommen aus an seine Angestellten. Gell, beim Staat ist es ja auch, der Staat hat viele Angestellten, die Lehrer, die Polizei, die Soldaten, die Verwaltung und so weiter. Und für die alle gilt es ja auch, da wird es ja auch so sein. Ja. Das heißt, jetzt muss der Staat viel weniger Geld einnehmen, weil er zahlt ja weniger aus. Das heißt, die Steuern können geringer sein. Ja. Jetzt hast du die Sozialabgaben, die müssen gar nicht mehr so hoch sein, weil es werden weniger Sozialleistungen ausgezahlt. Und die Löhne sind auch geringer. Also gehen die Kosten der Produktion runter. Und das heißt, ich kann günstiger anbieten, ich kann die Preise billiger machen, für uns als Verbraucher niedrigere Preise. Jetzt musst du nicht mehr die Tasse, die du herstellst, für 10 Euro verkaufen, weil du musst weniger Steuern bezahlen, du musst weniger Sozialabgaben bezahlen, weniger Löhne für die Leute. Jetzt kostet die nur noch 6. Ja. Jetzt hast du 4 Euro weniger. So, jetzt kannst du eine Abgabe in die Preise machen, die 4 Euro ausmacht. Und mit denen zahlst du in die Grundeinkommenskasse und das geht in die bedingungslosen Grundeinkommen. So, das ist jetzt auf eine einfache Weise der Weg. Ne? Ich verdiene nicht mehr 4.500 Franken, sondern ich verdiene noch 2.000 Franken. 2.500 ist bedingungsloses Grundeinkommen. Dadurch wird das, was ich verkaufe, kann ich das billiger machen. Und das, was ich da billiger mache, da kommt eine Abgabe fürs Grundeinkommen drauf, die das bedingungslose Grundeinkommen finanziert. Ja, das wäre natürlich auch, wenn man fair ist, weil es können natürlich Leute immer, wie gesagt, sagen, ja, dann mache ich das doch teurer, weil Leute mehr Geld haben und dann machen sie das System kaputt. Im Wettbewerb wird es so sein, dass der Wettbewerb dafür sorgt, dass wahrscheinlich die Unternehmer und alle sehr versuchen, wirklich die Löhne runterzukriegen, weil da kommt die Abgabe drauf und man möchte natürlich günstig anbieten können. Ja. So, jetzt ist das Prinzip gewesen, also wie weit diese Verhandlungen dazu führen und so weiter. Das ist natürlich alles ein Unschärfebereich. Aber das Prinzip ist klar, das bedingungslose Grundeinkommen ist nicht mehr in den bestehenden Einkommen enthalten, sondern wird zu einem bedingungslosen Einkommenssockel für alle. Ja, ja. Und in den Preisen finanzieren wir heute alle Einkommen, auch diesen Anteil, und der würde in den Preisen durch eine Abgabe zu einem Extraanteil, ohne dass die Preise deswegen höher werden. Ja, ja. Ne, theoretisch. Theoretisch. In dieser Branche werden sie höher, in einer anderen sinken sie sogar insgesamt. Und natürlich kommt es auf den Marktwettbewerb an. Und jetzt haben wir nicht Außenhandel und so besprochen. Das wird natürlich alles sehr kompliziert noch. Ja. Aber für das erste Verstehen ist wichtig, es geht darum, dass diese Basis des Einkommens, das, was jeder unbedingt zum Leben braucht, worüber wir faktisch nie diskutieren müssen, weil egal, was jemand macht, er braucht das, ob er jetzt arbeitet oder nicht, nett ist oder nicht, völlig egal, dass wir diese Einkommenshöhe uns gegenseitig zusprechen, zutrauen, dass wir eine Gemeinschaft sind und das Recht auf Leben haben
So, und dass das dann natürlich nicht mehr in den anderen Einkommen enthalten ist. Ja. Und das bedeutet auch, dass der Druck der Lohnkosten zum Beispiel nicht mehr so hoch ist. Also fürs Unternehmen Mitte würde es bedeuten, der Lohnkostenanteil wird viel kleiner in den Gesamtkosten und man kann viel eher ein bisschen das entstressen. Ja. Also man kann eher mal jemanden mehr einstellen. Man kann eher sagen, okay, wenn du eine neue Idee hast, probier's mal aus. Man müsste nicht so dahinterher sein, dass das immer sozusagen an der Grenze von Überlastung ist, weil der Lohnkostenanteil nicht mehr so stark wäre. Ja. Ich würde gerne mal versuchen, mal ein bisschen zu gucken, was die Hauptsorgen sind von den Leuten, die gegen den bedingungslosen Grundeinkommen sind, die ein bisschen so anschauen. Das mit der Finanzierung scheint, es würde klappen. Ich habe auch gehört, dass es irgendwie diese Idee war mit der Mehrwertsteuer, habe ich nicht 100% verstanden, aber das kannst du als Mehrwertsteuer machen. Das ist eine sehr intelligente Steuer, ist auch nicht sozial ungerecht, wenn man sie versteht. Ich habe früher gedacht, also meine Mutter hat mir immer gesagt, dass der Mehrwertsteuer wäre der ungerechteste Steuer der Welt, weil alle würden das Gleiche bezahlen. Ja. Reich und arm. Heute wird besteuert, was ich an Einkommen kriege für mich. Ja. Bei einer Mehrwertsteuer oder sagen wir bei einer Ausgaben- oder Konsumsteuer, ist das Gleiche, das sind verschiedene Rechnungsarten. Da würde man sagen, aha, nein, wenn ich Leistungen von anderen für mich in Anspruch nehme, also mir eine Jacke kaufe, ein Auto, dann zahle ich auch die Steuer. Ja. Und nicht, wenn ich arbeite und Geld verdiene, zahle ich von dem, was ich verdient habe, die Steuer. Sondern nur, wenn ich konsumiere. Ja, weil das ist doch viel richtiger. Wenn ich Leistungen von anderen in Anspruch nehme, dann zahle ich ja sowieso deren Einkommen, die das hergestellt haben, bis hin letztlich weltweit zu den Rohstoffen und den Zulieferern. Und auch heute zahle ich damit letztlich die Steuer. Ja. Also der Hartz-IV-Empfänger, der sich ein Brötchen kauft, der trägt natürlich zu den Steuern bei, weil in den Preisen sind die Steuern ja drin. Ne, die Einkommensteuer, die Gewerbe und so weiter, das muss ja alles in den Preisen sein. Das muss ja der Kunde zahlen, daher kommt alles Geld. Also wer jetzt ganz viel für sich in Anspruch nimmt, Leistungen anderer, Dienstleistungen, Produkte, der zahlt dann viel Einkommen für andere und viel Steuern für die Gemeinschaftsaufgaben, ohne die er ja gar nicht das haben könnte. Ja, aber der könnte auch viel horten und gar nichts ausgeben. Ja, das kann er alles machen. Genau. Und das ist wieder der Punkt. Wenn du da hinguckst, der hat viel, jetzt soll der abgeben, dann bist du immer in dieser Situation, erstens, es funktioniert nicht. Ne? Weil diese Vermögen sind flexibel, die sind überall auf der Welt, die kriegst du gar nie. Zweitens, lass ihn doch mal. Relevant wird das Geld da, wo er es ausgibt. Das, was er damit macht, das ist relevant. Ne, was jemand hat, ist erst einmal gesellschaftlich noch nicht relevant. Wenn der das hortet und entzieht, wie zum Beispiel in Spekulationsgeschäften und so weiter, dann darfst du das nicht besteuern. Wieso kann man nicht sagen, dass es müsste auch Mehrwertsteuer sein, wenn jemand mit dem Geld spekuliert, beziehungsweise... Ja, das kann man schon machen, nur also da müsste es eine andere Steuer sein, da kann es eine Finanztransaktionssteuer sein. Ja, genau. Aber weißt du, jetzt überleg dir mal, was Steuer eigentlich ist. Steuer heißt, dass wir gemeinsam etwas legitimieren. Was wir besteuern, zu dem sagen wir, das ist gut, das soll beitragen zu unserem Gemeinwohl, dem geben wir Recht. Wenn ich jetzt Menschenhandel zum Beispiel besteuere, ne, was Unternehmensverkäufe sind ja sowas, dann sage ich, Menschenhandel finden wir richtig, darauf bauen wir, das finden wir super, also besteuern wir es. Du darfst nicht vergessen, dass wir eigentlich eine demokratische Macht haben, indem dass wir etwas besteuern, sagen wir, das ist legitim, das ist rechtsmäßig. Und das darf man nicht vergessen. Die Haltung ist oft so, ich will möglichst keine Steuern zahlen und lass mich bloß in Ruhe. Aber dann kriegst du keine Demokratie hin, weil bezahlen gehört dazu. Wenn wir was gemeinsam beschließen, dann lass es uns auch gemeinsam bezahlen. Ja, aber gleichzeitig, wenn man Steuer bezahlt, man entscheidet nicht, ich möchte von meiner Steuer, dass es 30% für Bildung gibt und 20% für Kunst und dies und das.
die Steuer, die machen, was sie wollen damit. Das heißt, Ja. die können sagen, ja, 50% von deiner Steuer geht für Militär. Ja. Und will ich aber gar nicht. Ja. Und da hat man auch keine Entscheidungskraft. Ja, blöd gelaufen, eben. Ja. Deswegen braucht man viel mehr Demokratie. Und deswegen ist es auch gut, wenn man mal ehrlich wäre und in den Preisen würde stehen, wie viel Steuern du zahlst, dann würde dir nämlich bewusst, du zahlst immer, wenn du 1 Euro irgendwo für was ausgibst, sind 50 Cent Steuern. Und dann würdest du sagen, halt, was passiert mit meinen 50 Cent? Das weiß man nicht. Man weiß nur Ja. die Höhe, aber man weiß nicht, was damit Genau, passiert. und dann muss man da hinterher sein und sagen, also das muss jetzt transparent werden. Und vor allen Dingen brauchen wir ja natürlich in Deutschland und in Frankreich auch viel mehr Demokratie. Ja. Und das ist in der Schweiz schon ein Stück weit näher dran, transparenter. Und dann siehst du auch, dann hinterziehen die Leute die Steuer auch nicht. Weil sie wissen, aha, wir haben beschlossen, es wird eine Turnhalle gebaut. Ja. Also zahlen wir auch. Natürlich ist das in einem großen Land nicht so einfach, aber Ja. das müsste das Ziel sein, dass wir wirklich als Gemeinschaft, demokratische, merken, wissen, wir bezahlen, was wir beauftragen. Ja. Und ich denke, es muss wirklich so sein, ich finde das sehr notwendig, dass du eben direkte Demokratie hast, dass du wirklich sagen kannst, so wir möchten das. Und Das dann, finanziert wird und das ja, dafür zum Beispiel bezahlt auch wird. das. Ja, ja, ja. Und dass das jetzt umgesetzt wird. Also, dass man mit dem Gedanken der Demokratie mal wieder ernst macht. Das war so gedacht, dass die Bürger der Souverän sind. Und das heißt es heute auch noch, aber das ist nicht mehr der Fall. Ja. Gut, also die Finanzierung, wir sagen, es geht. Ja. Okay? Es Wir geht. bleiben auf dieses Es Ding, geht. es geht. Es gibt eine Unschärfe in der Schweiz von, ich sag mal, 25 Milliarden etwa. Und das wäre das 10-fache in Deutschland. Es gibt aber auch eine Unschärfe von mehr Produktivität durchs Grundeinkommen. Die ist in der Schweiz mal ausgerechnet worden mit ungefähr 50 Milliarden, könnten dadurch mehr kommen oder eingespart werden. Das heißt, du bewegst dich mit der Finanzierungsfrage in einem Bereich, der jetzt noch nicht genau durchgerechnet ist. Das kannst du jetzt auch noch nicht. Aber wo du sagen kannst, die Finanzierung ist in jedem Fall möglich, wenn wir das wollen. Ja. Jetzt wollen wir mal ein bisschen gehen in der menschliche Faktor. Was würde nämlich der Mensch tun, wenn sein Einkommen gesichert ist? Die Antwort an diese Riesenplakate. Und in meinem Kopf gibt es da 2 Kategorien. Es gibt die Leute, die schon wissen, was deren Sinn ist zu tun. Also die wissen ganz genau, was sie machen möchten oder vielleicht ändert sich das regelmäßig, aber auf alle Fälle haben sie einen Plan, worauf sie Lust haben. Das heißt, die machen sie es schon oder die versuchen es oder die warten auf der Grundeinkommen, damit sie es machen können. Und dann gibt es die Leute, die das nicht wissen. Ja. Und das heißt, die Kategorie auch teilweise von den Leuten, die sagen, ich muss arbeiten, damit ich Geld verdiene. Und wenn plötzlich dann der Grundeinkommen dann wären, dann würden sie gar nicht mehr die Entschuldigung haben, ich muss arbeiten, weil ich Geld verdienen muss, sondern müssen sie plötzlich sagen, ja, was mache ich überhaupt mit mir selbst? Und dann, was machen sie dann? Vielleicht landen sie dann in Drogen, Depression und was weiß ich. Was macht man mit denen? Ja, weißt du, wir haben ja auch eine Umfrage gemacht mal. Ja. Und das war schon interessant, das ist jetzt nur eine Umfrage, aber da haben nur 2% der Befragten gesagt, ich würde nicht mehr arbeiten für Geld. Und 8% haben gesagt, ich würde es mir überlegen, ob ich denn das noch weitermache. Und ich habe die Zahlen jetzt nicht ganz genau im Kopf. Ich glaube, es waren 22% sogar, die gesagt haben, sie würden sich selbstständig machen wollen. 18%, die den Job wechseln wollten. 34%, die gesagt haben, ich würde nachhaltiger konsumieren. Ich würde mehr auf Bio gucken. Ich würde mehr gucken, dass die Qualität in Ordnung ist. Okay. Ich würde mehr darauf achten, wie werden die Menschen behandelt, die das hergestellt haben. Das heißt, ich würde mich leisten können, bewusster mit der Umwelt zu sein, weil ich dann nicht so knapp bei Kasse bin. Das ist wahrscheinlich der Grund, Okay. dass man sich das so gedacht hat. Ne? Ja, Obwohl okay. das nicht unbedingt so ist, aber über 50%, die gesagt haben, zum einen, ich würde mich gerne mehr um meine Kinder und die Familie, um das Soziale kümmern, Ja. also etwas weniger auch arbeiten. Oder die gesagt haben, ich würde gerne mehr mich selber fortbilden, auch mehr als die Hälfte. Und das ist doch eigentlich sehr schön, dass sowas in den Menschen lebt. Weil wenn du dann auf der anderen Seite hast, was wird kommen im Jobabbau, in der Digitalisierung, in der Datenökonomie, die jetzt einfach kommt und die eben nicht ein bloßes Fortschreiten von mehr Technik ist, sondern was wirklich eine andere Ökonomie wird, dann passt es sehr gut, was Menschen wollen, mit dem zusammen, was auch kommt. Und jetzt nochmal, was du gefragt hast.
Also das Schöne finde ich beim bedingungslosen Grundeinkommen auch, das zwingt ja niemanden zu irgendwas. Du musst es gar nicht mitbekommen. Wenn du jetzt nicht willst, dann kannst du sagen, ja gut, jetzt ist ein Teil bedingungsloses Grundeinkommen, aber ich brauche ja vor allen Dingen noch die 2000 oder 1000, das ist ja ganz wichtig. Ich habe ja weiter meinen Stress, außerdem bin ich verschuldet, außerdem. Also wer in dem bleiben möchte, was es ist, und das wird für viele so sein, den muss das überhaupt nicht stören. Ja, aber nur diese Entschuldigung, ich muss. Ja, das kannst du ganz schnell. Du kannst das doch, weil Leute, wie geht's dir? Muss. Ja, klar. Muss gehen. Und ja, wieso muss? Muss gar nichts. Und diese Entschuldigung, die verschwindet plötzlich. Und ich weiß nicht, ob die Leute das komplett dann abstrahieren können und trotzdem so tun, als wäre es nicht da. Ja, also ich glaube, das wird etwas brüchiger. Aber wenn du mehr verdienst als das Grundeinkommen, und das ist ja für die allermeisten so, dann kannst du trotzdem sagen, das brauche ich unbedingt, sonst bricht mir ja was weiß ich zusammen. Und jetzt denk mal an die höheren Gehälter. Da wird es umgekehrt so sein, dass du so als, was weiß ich, als Topmanager wirst du sagen, ich kann das gar nicht sehen, den Betrag, wo ist der denn? Also das ist auch wieder sehr unterschiedlich. Es ist eben ein Angebot. Es hat eigentlich keinen Zwang. Und dann ist ein Punkt auch das, was ja für die meisten als erstes passiert ist, nicht, dass sie sich sagen, oh, was könnte ich damit machen, sondern dass sie sich sagen, dann haben das alle anderen auch. Ja, das geht nicht. Also das ist ja das Schnellste, was passiert. Das heißt, dass die Leute neidisch sind? Nein, dass sie das anderen nicht zutrauen. Das ist ja das Hauptargument. Dann würden doch viele nicht mehr arbeiten. Und ich meine, ich habe jetzt wirklich so viele Gespräche geführt. Und es ist fast nie gewesen bei der Frage, wie ist das denn für Sie? Dass der andere nicht gesagt hätte, ja, bei mir ist das ja anders. Also wenn ich mich beschäftige mit der Idee geldlose Gesellschaft, also noch einen Schritt weiter als der Grundeinkommen, dann kommt jemand und sagt, ja, dann bleiben alle zu Hause und liegen auf dem Sofa und spielen Videospiele. Ja. Dann frage ich das auch immer, und würdest du das tun? Ja. Und dann, nee, ich nicht. Ja. Und dann frage ich dann immer, weil sie sagen alle, würden es tun, dann frage ich immer, mach mir bitte eine Liste von 10 Leuten, die du kennst, die das machen würden. Und die schaffen keiner. Und wenn das immer noch nicht geklappt hat mit der Liste, dann kann man noch die zweite Möglichkeit einführen und sagen, wie lange sitzt du auf dem Sofa? Ja. Und dann wird es ein bisschen brüchiger. Ja. Aber ich habe schon diese Statistik gesehen, dass 80% denken würden, dass der andere nichts tut. Ja. Aber im Endeffekt... Das war eine Umfrage, wenn es ein bedingungsloses Grundeinkommen gäbe. Was denken Sie, würden dann viele nicht mehr arbeiten oder auch zu viele nicht mehr arbeiten? Und es waren etwa 80%, die gesagt haben, ja, ich glaube, das wäre so. Ja. Und dann die Gegenfrage, wie wäre das bei Ihnen? Was würden Sie machen beim Bedingungslos? Würden Sie aufhören? Und dann ebenfalls ungefähr 80%, die sagen, nein, ich ja nicht. Ja. Und ich denke, da siehst du, es gibt zwei Menschenbilder, das eine von mir, das eine von den anderen. Und es ist eigentlich ein Kulturproblem. Was denke ich vom anderen? Genau. So, und jetzt sind wir bei dem, was du gefragt hast. Ja. Das Grundeinkommen, bedingungsloses Grundeinkommen, fragt eben tatsächlich eigentlich nach dem, was halte ich vom Menschen, von meinem Mitmenschen. Und das ist doch schön, wenn man mal so merkt, aha, wir haben viele Vorurteile. Ja. Und wir leben sehr in einer Vergangenheit, auch wenn ich das so höre, wer macht dann die Drecksarbeit? Ja. Weißt du, dann merke ich gleich, ach, wie kommt man darauf? Weil man selber möchte es nicht machen. Und deswegen stellt man sich vor, das macht auch kein anderer freiwillig. Und deswegen sagt man sich, dann müssen die ja zu zwingen sein. Weil das sind ja so viele Arbeiten und die müssen ja gemacht werden. Ich und meine guten Freunde, das ist gar nichts für uns. Die anderen müssen zu zwingen sein. Und wo bist du dann? In der Sklavenmentalität, Sklavenhaltermentalität. Ja. Also es braucht diese anderen Menschen, die sind ja nicht wie ich, gell? Die sind ja anders und die muss man zwingen können. Ja. Und dann denke ich immer, da musst du nicht erschrecken. Das ist normal, dass man das in sich hat, weil Sklaverei war über Jahrtausende normal. Aber wir müssen es merken, dass wir mit solchen Dingen umgehen. Und dann verstehen wir auch, dass wir ruhig jetzt mal einen Schritt weitergehen können. Wir haben die Sklaverei schon mal abgeschafft, mehrmals. Und natürlich gibt es das immer noch. Und wir können ruhig einen Schritt weitergehen. Die Sklaverei durch Geld abschaffen. Ja, dass du sagst, aha, was ist es eigentlich, wenn ich gekauft werde? Also wenn man sagt... tu, wofür du bezahlt bist. Das wird ja bedeuten, das gehört gar nicht dir. Du gehörst dir gar nicht in der Arbeitszeit zum Beispiel. Du gibst sozusagen dein Leben also deine Lebenszeit ab. Ja. Aber das geht ja gar nicht. Ja. Also Leben ist ja Arbeiten und Arbeit ist Leben. Vor allem, wenn man spricht von Drecksarbeit, wird immer die Klos zitiert. Ja. Aber das wird nicht zitiert solche Sachen wie Prostitution.
Ja, das wird zum Beispiel nicht zitiert und das geht noch eine Ecke härter, weil das ist ja oft Leute, die das aus Not machen. Ja. Und das ist ein sehr großer Eingriff in der Wesen einfach, also seelische Gesundheit. Ja. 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 Also mit einem Grundeinkommen stellen sich ganz viel diese Fragen, was ist eigentlich, letztlich stellt es sogar die Frage an den Menschen, ans Menschenbild. Ja. Und gar nicht so oberflächlich, gute Menschen, schlechte Menschen, das ist ja noch kein Menschenbild. Sondern das ist wirklich so, die Frage ist ja, was ist denn das eigentlich, wenn ich bedingungslos ein Einkommen gebe? Weil das ist ja so, dass man dann denkt, ja, das Vertrauen. Ja, eben. Und erst denkst du ein schwarzes Loch, weil einfach so Geld geben, das macht man doch nicht. Das ist ja so, und dann merkst du, aha, wieso eigentlich nicht? Was ist denn der Mensch für dich? Ja. Und dann merkst du, ja, solange ich Funktionen denke, dann muss ich sagen, nein, also bei einer Funktion kann ich nicht einfach was bedingungslos machen. Und dann merkst du, ach so, wir denken Menschen eigentlich wie Roboter, wir denken Menschen wie Computer, oder? Wenn du einen Stecker rausziehst, macht der nichts mehr. Und dann merkst du, aha, es wird mal Zeit, jetzt gerade wenn es immer mehr Technik, Roboter, Digitalisierung gibt, dass wir mal verstehen, was ist eigentlich der Unterschied zwischen Technik und technischer Intelligenz, sogenannter, und dem Menschen. Und so ist das Grundeinkommen eigentlich ein Teil von einer Aufklärung, die jetzt dran ist vor der nächsten Industrie 4.0, wie vor der anderen Industrialisierung vor 150 Jahren. Also stellt eigentlich sehr diese Frage. Und die wird sonst nirgendwo gestellt. Wir leben in dieser Funktionswelt, alles Funktion, auch Tausch, alles Tauschebene. Und diese andere Ebene, den Raum zu schaffen, wo was Neues stattfinden kann, wo es nicht in diesem Tauschding drin ist. Das ist für viele eine richtig schwere Herausforderung. Das tut richtig weh. Aber das ist auch gut, dass es dann einfach mal aufbricht und man rauskommt aus diesem Wenn-Aber, aus diesem Wenn so, dann so, dann so, dann so, weil da hat der Mensch ja gar keinen Platz. Ja, da kam ich auf dieses Ding Selbstfindung. Also das heißt, diese Grundeinkommen und überhaupt die Tatsache, dass die Maschinen nehmen uns die Arbeit weg, also Maschinen nehmen uns die Arbeit weg, endlich. Das gibt auch Platz für Selbstfindung. Und dann kam ich auch auf so eine Idee, wo ich dachte, wie wäre es, wenn viele Leute dann denken, okay, jetzt ist mein Grundleben gesichert, also gehe ich auf Selbstfindung und dann entsteht Millionen mittelmäßige Kunstwerke von Millionen mittelmäßige Künstler. Ja, umgekehrt. Heute entsteht Millionen mittelmäßig Kunstwerke von Millionen Menschen, die meinen, sie müssten Künstler sein. Ja. Wenn es ein bedingungsloses Grundeinkommen gäbe, dann hättest du eine ganz andere Kulturplattform und dann wird man merken, jetzt muss ich endlich nicht mehr mich abquälen mit Malen oder Filmen oder Dichten, was ich alles gar nicht kann, sondern ich kann in einer Bank wirken mit dem, was ich verantworten kann. Also Kultur, ich habe es ja erlebt, wenn am Städel in Frankfurt, da bewerben sich damals, ich glaube, irgendwie 350 Leute. Und 12 werden genommen oder 10 nur. Ja. So. Jetzt sind aber diese 350 Leute, weiß Gott, nicht Maler, Bildhauer oder sonst was, sondern Menschen, die eine Zeit brauchen im Leben, um zu finden, was interessiert sie wirklich. Ja. Also die auf der Erde sozusagen ankommen müssen im Stoff, im Gestalten, im Umgehen. Das sind ja nicht Maler. Ja. Also selbst von den 10, die genommen werden, weißt du, wie viele sind dann wirklich hinterher dann tatsächlich dabei? Und das ist mir sehr klar geworden da. Dass das, was heute in diese Kunstbereiche presst, das ist ja nicht alles Schauspieler und so weiter, das ist ja nur ein ganz kleiner Ausschnitt. Das ist dieses Bedürfnis, noch was tun zu können, wo ich nicht von vornherein mit dem Hammer auf den Kopf kriege, in einen Kasten gesteckt werde, mit diesen fürchterlichen Bachelor-Geschichten drangsaliert werde, sondern wo ich atmen lernen kann. Und das ist eigentlich, das glaube ich, es hat auch zu tun, um es mal jetzt von der anderen Seite zu beleuchten, mit mehr Effizienz und Nachhaltigkeit. Also Nachhaltigkeit, dass du nicht nur blind irgendwas machst und danach ist die Welt im Eimer, sondern dass man guckt, welche Qualitäten bringe ich ein. Und da meine ich jetzt ganz bewusst moralische Qualitäten, weil das tue ich immer. Es kann nur einfach eine negative sein oder eine positive. Ethische Qualitäten, gedankliche Qualitäten, auch, sage ich ruhig mal, Liebequalitäten oder eben nicht. Und Effizienz.
Und jetzt kannst du gucken, was passiert mit der Datenökonomie, Silicon Valley, all diese Sachen. Und das ist eine maximale Steigerung von Effizienz. Ne? Ja. Du übernimmst den Datenpool, zum Beispiel von der Schwerindustrie. Die Produktion ist nicht mehr so wichtig, kostet nicht mehr so viel, wird auch immer effizienter. Und noch effizienter, weil du machst es sofort global, du hast was im Griff und die Wertschöpfung ist dann in der im Dateneigentum. So. Und auf der anderen Seite habe ich gemerkt, ein Grundeinkommen hat auch damit zu tun, dass Menschen mehr an der Stelle sein können, wo sie wirklich gut sind. Oder auch ganz schlecht, aber sein wollen, weil da wollen sie was entwickeln. Also ein Grundeinkommen hat mit Effizienz auch zu tun. Mit der Effizienz da sein zu können, wo mein Anliegen ist. Und auch gleichzeitig mit nicht effizient sein müssen. Ja, also nicht effizient im Sinne von Rendite erwirtschaften. Nee, ich meine, das ist beides. Ja, also klar. Effizienz, weil die richtigen Leute an die richtigen Positionen kommen, also Ja. die dafür eigentlich das richtig wollen, aber auch nicht effizient im Sinne, ich muss nicht sofort was erwirtschaften, sondern ich kann mich auch ich muss Zeit gar nicht lassen. erwirtschaften erstmal. Ja. Und ich kann mir Zeit lassen, aber ich kann an den Punkt gehen, wo meine Fragen, Begabungen und Schwächen sind. Ja. Und jetzt überleg dir mal, was heißt eigentlich bedingungslos? Ne? Wo gibt es das überhaupt? Und mir ist das auch nicht so einfach. Und dann habe ich sehr schön gesehen, Warren Buffett, einer der reichsten Leute der Welt, der schwärmt von bedingungslose Liebe, hat er von seinem Vater bekommen. Okay. Und das ist das Wichtigste in der Welt. Und wer das erlebt, ganz toll. Und da habe ich gedacht, ja stimmt, also bedingungslos ist in der Liebe. Aber Bedingungslosigkeit gibt es im Leben auch immerzu, so ohne dass man es genau merkt, immer da, wo was Kreatives passiert. Immer da, wo ein Gedanke neu wird. Also überall, wo was Neues passiert. Wenn du zum Beispiel jetzt das bedingungslose Grundeinkommen ganz toll findest, wie ich, und das immer nur so weiter denkst, dann wird es auch eine Ideologie. Du brauchst auch da drin das Bedingungslose, dass du es mal ganz neu siehst. Und das ist der Fehler bei allen Ideologien, dass das Bedingungslose fehlt und man rennt immer zu der gleichen einmal gesehenen Wahrheit nach. Ja, wie manche Leute sagen, ja, der bedingungslose Grundeinkommen ist gut, aber man müsste ein paar Bedingungen einführen. Ja, genau. Man traut es den anderen nicht zu. Ja, genau. Also ich glaube, wenn du sagst bedingungslos, das Problem für manche Leute ist, dass sie assoziieren, dass um zu überleben, ist der Bedingung, dass man arbeitet. Das heißt, das Recht zu überleben bedeutet, dass man für die Gesellschaft arbeitet. Und wenn man sagt bedingungslos, heißt das, dass man dafür nicht arbeiten muss zum Überleben. Und dadurch glaube ich, dass die Generation oder die Leute, die ihr ganzes Leben gearbeitet haben, überhaupt keine Lust haben, dass plötzlich die Jugend ankommen und dafür nicht arbeiten müssen, vom System irgendwie Geld bekommen, um zu überleben. Und das ist so ein gewisser Neid, weil sie ihr ganzes Leben arbeiten müssten. Und die Jungen kommen und kriegen einfach bedingungslos Grundeinkommen. Das ist, glaube ich, zum Beispiel etwas, was, ich weiß nicht, ob es angesprochen wird, aber dass es dann wirklich ein Problem ist, oder? Ja klar, das ist natürlich für viele ein Problem. Das ist völlig richtig, was du sagst. Das andere ist, dass man hinschauen kann, wenn die ehrlich sind, dann haben sie auch nicht einfach nur gearbeitet, um zu essen, sondern das war ihr Leben. Und wenn man darüber nachdenkt, kann man sagen, hallo, diese Basis, die braucht jeder sowieso. Jetzt lass uns mal aufhören, da Zwangsmaßnahmen mit zu verbinden und lasst uns hinschauen, dass wir uns zugestehen können. Ein bedingungsloses Grundeinkommen ist natürlich nicht ideologisch irgendwie philosophisch bedingungslos, denn natürlich, davon kaufst du dir was, das haben andere geleistet. Es ist nur die Freigabe zu sagen, so diese Ebene ist frei. Und was Menschen tun, das werden die tun, wie sie heute das auch tun, nur mit mehr Vielfalt, mehr Verantwortung, mehr Freiheit. Wenn es so wäre, wie diese Meinung ist, dass dann alle nichts mehr tun, ja okay, dann musst du ein Grundeinkommen wieder abschaffen und musst Prügelstrafe einführen. Ja. Aber wir sind nicht da. Die Vorstellungen von Gesellschaft sind viel älter, viel kleiner, kleinkarierter als das, wie Menschen eigentlich sind und auch als das, wo wir als Gesellschaft sind. Und es ist da auch wieder dieses, alles wird zugespitzt auf irgendwas, wo man meint, darauf kann man rumklopfen. Was tatsächlich unsere Gesellschaft gefährdet, sind viel größere andere Sachen, gegen die wir gar nichts sagen. Wenn man in der Grundeinkommen, diese bedingungslose Grundeinkommen sich da beschäftigt, ist man im Grunde gar nicht so weit weg von der Idee einer geldlose Gesellschaft im Grunde.
Was ist für dich der wesentliche Unterschied? Also das heißt, siehst du das auch wie ein Schritt Richtung geldlose Gesellschaft oder kannst du dich überhaupt vorstellen, eine Welt ganz ohne Geld, wo man einfach, jeder gibt in der Gesellschaft, was er kann und nimmt, was er braucht? Oder kannst du dir das nicht vorstellen? Ja, erstmal ist man beim bedingungslosen Grundeinkommen, und ich glaube, das meinst du mit geldlose Gesellschaft, dass dieses Tauschelement ein Stück weit aufgehoben wird. Ja. Dass also das Geben und Nehmen und Entwickeln nicht in dieser Tauschrelation steht. Und dass auch das Gerechtigkeitsgefühl sich löst von diesem Ich gebe, damit du gibst und so weiter. Also dass man aus dieser horizontalen Tauschebene, also so wie der Leichnam eben liegt, aufsteht in eine andere Senkrechte mit dem, wie man sich begegnet. Und dass sozusagen auch, ja, was ich sage, diese Art zählende, abzählende Gerechtigkeit mal gebrochen wird, weil die eigentlich mit Menschen gar nichts zu tun hat. Das ist beim bedingungslosen Grundeinkommen. Und ich kann mir vorstellen, dass das bei dem Gedanken geldlose Gesellschaft eigentlich so das innere Empfinden ist, das sollte es doch geben, dass wir in Beziehung stehen zueinander als Mensch und nicht abrechnen. Und das kann ich sehr nachvollziehen. Und ich glaube, das hat viel mit dem bedingungslosen Grundeinkommen zu tun. Geldlos jetzt im ganz praktischen Sinne sehe ich das natürlich nicht. Bedingungsloses Grundeinkommen ist auch Geld und ich finde, das Geld ist ein ganz großes Geheimnis, eine ganz spirituelle Sache eigentlich und hat ganz viel zu tun mit dem Vertrauen. Und ich für mich finde das eben sehr spannend, das Geld wirklich, sagen wir mal, das Geld zu befreien, das Geld aus diesen Missbräuchen zu befreien. Ich denke mir dann noch manchmal, meine Güte, wir leiden alle so unter Geldmangel und so weiter und denken eigentlich nie an das Geld selber. Wie geht es eigentlich dem Geld? Ne, das kann man sich als Künstler ja auch mal fragen. Ja. Ne? Also wir benutzen dauernd irgendwie das und sind am Schimpfen und so weiter. Aber wie geht es dem armen Geld? Ich kenne diese Rede, dass man sagt, ja, Geld ist ja auch ein Energieträger und so weiter. Ja. Was mich eigentlich bei Geld stört, ist, dass man mit Geld versucht zu messen, Sachen, die nicht messbar sind. Eben. Und dass es dadurch eine wahnsinnige Ungerechtigkeit ist, weil man vergisst, dass jeder Mensch anders ist, nicht mit der gleichen Energie ausgestattet ist, nicht mit den gleichen Fähigkeiten ausgestattet ist und dass es gibt auch Berufungen, die kein Geld erwirtschaften. Ja. Die gibt es einfach. Und warum sollen diese Berufungen nicht eine Berechtigung haben? Ja. Und weil sie eigentlich keine Zahl, keine Wertung in Geld haben können. Und im Grunde, wenn man sagt, ja, man muss anfangen, Geld zu sehen als ein Energieträger und den willkommen heißen, denke ich, weil es würde bedeuten, dass ich meine Taten so verändere, damit sie einen Geldwert haben, anstatt zu sagen, ich tue weiter, was ich für wichtig halte und es ist unabhängig davon, ob es einen Wert trägt oder nicht. Und deswegen ist für mich der Unterschied zwischen einer Geldgesellschaft und einer Gesellschaft ohne Geld. Weil ich dann, wenn es gar kein Geld gibt, die Berechtigung gibt an alle Taten. Und auch die kein Geld bringen. Es kann sein, dass eine Tat ist, sich zu kümmern um irgendwelchen Tieren, die, was weiß ich, irgendwo Aufmerksamkeit brauchen und dass es gar kein Geld bringt. Und trotzdem es ist eine wichtige Aktivität und eine lobenswerte Aktivität. Ja. Und warum? Das hat ja mit dem bedingungslosen Grundeinkommen viel zu tun. Ja. Also ich sage auch nicht, es ist Energieträger und so weiter, spooky, sondern das sind für mich andere Fragen, die gehören jetzt vielleicht nicht dahin. Ich finde Geld schon hochinteressant und eben auch ist genau von dem zu lösen mal, was ich glaube, was dein Anliegen dabei ist, wenn du sagst geldlose Gesellschaft. Also dieses falsche Messen gehört natürlich zum Geld, das ist Mist, das ist eine Funktion. Aber es ist auch dann sozusagen eine krankhafte Funktion, dass das Geld der Wertmesser für alles ist und damit selber verstanden wird, als wäre das auch ein Wert. Und dann ist es ein Megawert, dann ist es ein Überwert und übersteigt alle anderen Werte und dann hast du quasi Magie.
Ja. Also wie es heute gehandhabt wird, dadurch wird es magisch, weil es als Wert verstanden wird, wie andere Werte. Es ist aber überhaupt kein Wert. Es ist eigentlich nur eine Vereinbarung. Und das siehst du ja bei ganz einfachen Währungen, wo das Muscheln sind oder Steine. Das wird gar nicht unbedingt zum Kaufen genommen, sondern zum Schenken. Das schafft Verbindung, das schafft dann eigentlich auch, dass wir gehören zusammen. Das sind ganz andere Funktionen. So, also das Geld ist ein großes Thema und ich glaube, was da der interessante Punkt für mich ist, wenn du davon sprichst, von geldloser Gesellschaft, dann würde ich nicht sagen, also Geld abschaffen und so, sondern würde ich sagen, das interessiert mich jetzt gar nicht so sehr, kann ich ja auch gar nicht. Aber was sehr interessant ist, das ist dieses, sich klar zu werden, dass Geld selber gar kein Wirtschaftswert ist, dass Geld selber gar kein Wert ist, sondern dass Geld eigentlich erst einmal ein Rechtsmittel ist, wo du Rechte erwirbst. Ja. Und zweitens, dass es so zur Verfügung stehen muss, dass eben alle Leistungen möglich sind und alle Lebensformen möglich sind und dass möglichst eben auch alle Beziehungsformen möglich sind. Und eben eine Wertschätzung nicht über das Geld für die Arbeit so stark die Rolle spielt, weil das ist gar nicht das Wichtige. Das Wichtige ist, was tue ich da mit anderen? Und was erlebe ich daran? Wie entwickle ich mich daran? Wie bin ich mit anderen Menschen? Also, dass das, was wir tun, arbeiten, und das ist ja dasselbe wie Leben. Es gibt ja gar keinen Unterschied zwischen Arbeit und Leben eigentlich. Weil das ist meins und das muss ich verantworten, egal wer mir das beauftragt hat. Ich bin es. Dass das mehr zum Zuge kommt. Und ich glaube, da läuft das parallel, dass ich sagen könnte, ja, das ist ein wichtiges Anliegen. Und das hat vielleicht zu tun, wenn du das sagst, das Geld misst und das Geld lässt Sachen rausfallen und es schafft viel Not in einem System, in dem du quasi Geld verdienen musst und nur dann ist es wertvoll. Das ist verhindernd, das ist ein Korsett in unserer Gesellschaft, das müssen wir abbauen. Ja, weil durch den Grundeinkommen ändert man nicht solche Sachen, dass Produkte fabriziert werden, einfach nur um Geld zu erschaffen und egal wie viele Ressourcen verschwendet werden. Das heißt im Grunde, indirekt ist die Frage, man bastelt gerade an der Symptom, dass das Geld irgendwie möglicherweise dabei ist, uns als Spezies zu vernichten, weil wir unsere Ressourcen so kaputt machen, dass wir irgendwann gar nicht mehr überleben können. Und dann bastelt man ein System, damit die Basis trotzdem noch was hat. Und eventuell, ich sehe schon, dass es mit der Grundeinkommen eine Veränderung passieren kann, die wertvoll ist. Aber man bastelt nur an der Symptom und ist immer noch mit Geld. Und wenn es ganz weg wäre, dann könnte man wirklich dann plötzlich ganz ausatmen und was ganz Neues überlegen. Ja, das kann so sein, wie du sagst. Ja. Das sind die Gefahren. Ne? Grundeinkommen ist nicht einfach nett. Man kann das Grundeinkommen auch natürlich nehmen und sagen, das ist jetzt für die, die nichts mehr verdienen. Die werden damit abgespeist. Ja. Und deswegen ist, glaube ich, auch sehr wichtig zu sagen, also das Grundeinkommen ist keine Träumerei, es ist kein Schlaraffenland, es ist nicht, sondern das Grundeinkommen ist nur insoweit gut, wie wir das gestalten und wie wir das machen. Es ist nicht von selbst automatisch. Ja. Und das gilt natürlich für deins auch. Es ist immer nur so weit, wie wir wirklich aktiv was machen. Ja. Und deswegen finde ich, also dagegen sein beim Grundeinkommen ist einfach uninteressant, weil es kommt sowieso, da bin ich mir ganz sicher. Es ist die große Frage, wie es kommt. Ja. Und es ist immer weniger in der Gesellschaft, dass wir von fertigen Formen leben können. Einerseits wollen wir sie auch nicht mehr, aber andererseits müssen wir uns klar sein, ja, dann hast du letztlich mehr zu leisten. Näher an deiner Verantwortung, näher an deinen Fähigkeiten. Ja. Aber natürlich ist es keine Heilsbotschaft. Also oder kein Versprechen. Das kommt darauf an, wie man damit... Absolut. Und das ist ja auch bei Beziehungen, dass es oft von Frauen dann heißt, das ist eine Herdprämie, dann müssen die Frauen wieder zu Hause bleiben, die Männer verdienen besser. Das ist ein starkes Argument in der Schweiz, in Deutschland auch. Das verstehe ich nicht. Wieso? Es gibt ein bedingungsloses Grundeinkommen. Ja. Jetzt sagt dein Mann, der ja in der Regel ist das so, habe ich mir sagen lassen, besser verdient als die Frauen. Die Frauen haben dann so einen Halbtags. Dann sagt der Mann, liebe Bilbo, jetzt hast du ja ein bedingungsloses Grundeinkommen, jetzt kannst du dich ja schön um die Kinder kümmern und um den Haushalt. Ich verdiene besser und da haben wir mein Einkommen. Du musst nicht mehr arbeiten gehen, das braucht's ja nicht mehr. Aha. So, das ist die Befürchtung. Ja gut, also dann denke ich, okay, wenn das so ist, dann gab es offenbar noch keine Emanzipation und dann gibt es auch ganz komische Paare,
Ja. Dann wird sich zeigen, wie man miteinander wirklich ist. Mehr vielleicht als heute. Aber es ist auch kein Vorteil, dass man heute sagen kann, ich muss ja, weil wir sonst verhungern. Also das ist ja noch keine Entwicklung und kein Schritt zur Emanzipation. Ja. Aber wir noch einen Hauptkritikpunkt vergessen von den Gegnern von den Grundeinkommen, oder sind wir so? Nein, da sind noch viele also ein Hauptkritikpunkt oder Befürchtung ist natürlich in jedem Land, dass es heißt, dann kommen die Ausländer. Also wir haben dann ein Grundeinkommen hier, gratis Geld für alle, und dann kommen alle Deutschen in die Schweiz, und das ist ja gar nicht so groß, die Schweiz. Aber ich dachte, man kommt sowieso nicht so leicht in der Schweiz. Nein, das ist es eben, aber das wissen die Schweizer nicht so gut wie die hier eingewandert sind. Also man kommt nicht einfach in die Schweiz, und die Migrationsfrage, ob jetzt in Deutschland oder woanders, wird sich sowieso entwickeln dahingehend, dass es immer mehr Migration gibt. Auch natürlich immer mehr Schweizer, die ins Ausland gehen. Ja. Wir leben immer mehr eigentlich in einem Europa oder sogar auch global. Das heißt, man kann nicht mit alten Rezepten auf die Migration schauen und sagen, wir wollen im Dorf bleiben. Die Flüchtlingsfrage ist groß und wird immer größer werden. Das hört ja nicht auf. Ja, das wird immer mehr, klar. Das wird immer mehr. Es wird immer mehr diese Kriege geben. Afrika wird in diesem Jahrhundert zum Großteil nicht mehr bewohnbar sein durch den Klimawandel. Ich weiß nicht, wie viele 100 Millionen Menschen werden umziehen müssen, weil der Meeresspiegel steigt. Das heißt, wir leben in einer völligen rosa Brillen-Illusion, wenn wir meinen, es bleibt so, wie es ist, und mit dem Grundeinkommen könnte sich irgendwas ändern. Nein, ein Grundeinkommen würde dazu beitragen, dass wir mit all diesen Dingen besser zurechtkommen. Aber wie wäre es, wenn die reichen Länder sich zusammentun würden und ein Grundeinkommen bezahlen würde für die armen Länder? Ja, das gibt es ja in Pilotprojekten schon. Ja. Da sind es dann immer andere, die zahlen. Stell mal vor, dann könnten diese Länder plötzlich dann wieder selbstständig, ich meine, anstatt Bomben zu werfen, kann man doch Grundeinkommen werfen. Ja, das wäre viel besser. Nur, verstehst du, es gibt gar keine armen Länder. Die armen Länder sind deswegen arm, weil es so viel Korruption gibt. Oder eben auch, weil alles rausgezogen wird, aber das heißt dann auch Korruption. Also es gibt eigentlich kein Land, das nicht ein Grundeinkommen als bedingungsloses Grundeinkommen einführen kann. Denn überall, wo die Menschen leben, haben sie im Prinzip ein Grundeinkommen. Naja, aber ich meine zum Beispiel in Ländern, wo die Leute für $1 pro Tag Textilien, also Klamotten machen, die wir konsumieren. Ja, ja. Wenn dort ein Grundeinkommen gäbe, dann wäre es wirklich eine Revolution, weil dann könnte man nicht mehr diese Klamotten für $1, für 2 Euro kaufen, sondern müsste man faire Preise bezahlen. Dann müsste man wieder lokal denken, weil die nicht mehr diese Leute würden nicht mehr diese Textil, diese T-Shirt da produzieren für $1 pro Tag. Dann ja, vielleicht schon. Also da wirklich tatsächlich eine echte Revolution geben, weil es ist ein bisschen so, das sind die reichen Länder, na gut, dann hat man ein paar Armen, die guck mal, dass sie wieder was können. Also, weißt du, wenn du es jetzt realistisch anguckst, ist es so, es gibt diesen Gedanken auch in vielen anderen Ländern, also Namibia zum Beispiel will es einführen, Give Directly, das ist eine amerikanische Start-up-Firma, die führt es quasi in Kenia ein. Ja. So, das ist dann Spendengelder von USA und Europa, und damit wird es gemacht. Also diese Dinge gibt es ja schon. Aber ich glaube, jetzt für uns zum Beispiel in der Volksabstimmung ist ein wichtiger Punkt, dass man sagen kann, wenn die Schweiz anfangen würde mit der Einführung wirklich eines Grundeinkommens, dann ist das natürlich für viele ein Anreiz und für viele auch ein Vorbild. Und ich bin ja auch viel weltweit unterwegs und höre auch viel, wenn das in der Schweiz anfangen würde, dann wäre das schon mal vorgearbeitet. Und dann würden wir in anderen Ländern das auch eher einführen. Und das glaube ich. Und ich glaube, ein Grundeinkommen darfst du nicht sehen einfach nur als Geldmaßnahme. Du hast das mit den Menschen angesprochen, und ich denke, das Geld ist das Allerwenigste dabei. Das Wichtigste ist eigentlich tatsächlich, was passiert da in Bezug auf Menschen und als Entwicklung auch. Also als Bildung, als Entwicklung, als Bewusstseinswerdung. Das ist, glaube ich, viel wichtiger als dieser Geldpunkt. Und der Geldpunkt alleine wird auch nicht stattfinden. Der wird ja dauernd versucht. Es gibt ja Armutsbekämpfung, und dadurch wird die Armut immer größer. Sondern es muss stattfinden etwas, wo du selber betroffen bist. Ein Grundeinkommen betrifft einen selber, nämlich zum Beispiel in der Frage, was halte ich von anderen oder wie ist das mit der Bedingungslosigkeit. Und das, glaube ich, ist die Kraft, die eine Entwicklung schaffen kann, wo es in vielen Ländern und dann jeweils aus deren Kultur, und es muss auch aus deren Quellen kommen, und es muss ja auch in der Schweiz von der Bevölkerung kommen und nicht von irgendwelchen
auch in Deutschland. Es ist eine ganz andere Art, die Welt zu sehen. Aber das Ding ist, dass die Welt sieht man auch durch die Medien. Und solange dass die Medien und die ganze Zeit sagen, dass die Welt böse ist und dass man da und dort der bekämpfen muss und das und das und das und das und das. Ja. Und dass man nur in den Medien zitiert, was die Leute böse tun, oder dann kann man doch nicht anfangen zu glauben, dass der Mensch eigentlich gut ist. Klar. Das heißt, man muss sich vielleicht abschotten von diesen Medien, um das überhaupt zu akzeptieren. Weißt du, wir haben jetzt so viel Luxus. Ja. Wir leben ja auch mit vielen Freiheiten, muss man ja auch sagen. Wir haben ja nicht eine schlechte Gesellschaft. Wir haben ja, und die Generationen vor uns haben ja wahnsinnig viel auch geleistet. So, jetzt haben wir das. Und jetzt müssen wir uns doch nicht wundern. Wir müssen nicht mehr auf die Jagd gehen und werden nicht mehr vom Wolf im Wald gefressen. Wir verhungern nicht im Winter. Wir frieren auch nicht im Winter. Wir haben wahnsinnig viel. Aber dafür müssen wir natürlich was leisten, was unsere Vorfahren nicht leisten mussten. Ja. Und das ist dieses Klarkommen mit der Medienwelt, mit der ganzen Computerwelt, mit all dem, was uns da bombardiert, auch mit den vielen Lügen und so weiter. Damit müssen wir jetzt klarkommen. Das ist existenziell. Ja. Das ist wirklich existenziell. Das ist wie früher im Wald mit den Wölfen und den Bären. Also, aber das musst du heute leisten. Ne? Wir müssen heute mehr leisten als früher. Wir müssen nicht mehr das leisten, was früher schwere Arbeit war. Wir haben andere schwere Arbeit. Und du merkst schon, diese andere schwere Arbeit, die schwerer ist, die ist näher an dir selber dran im Empfindenden, im selber, in der Sensibilität. Von daher ist das Grundeinkommen nicht eine Lösung und nicht, wie gesagt, nicht ein schönes Versprechen, sondern es kommt nur dem entgegen, wo eigentlich heute Leistung stattfindet und auch stattfinden muss. Ja. Und auch, was du gesagt hast, dass die Ausreden nicht mehr so da sind. Ja, und dass man auch lernt, mit der neu gewonnenen Freiheit umzugehen. Und dass du sie dir erstmal erobern musst, weil das Grundeinkommen kommt nicht irgendwo her, sondern das müssen wir ja erstmal leisten, dass wir das besprechen, dass wir das mehrheitlich wollen. Und das wäre auch in Deutschland nötig. Also es kann nur ausgehen, finde ich, von den Menschen, die das dann auch bezahlen und das bekommen. Ja. Und das ist, glaube ich, auch die Botschaft, die mit von der Schweiz jetzt ausgeht. Hallo, Demokratie, vielleicht noch mal hingucken. Und jetzt kommt ja auch der Omnibus für direkte Demokratie und wird hier in Bern sein. Und wir sind dann in Berlin und so weiter. Die größte Frage der Welt ist ja eine, die alle betrifft. Ja. Und ich glaube, wir sind an einer Stelle, wo es viel stärker dahin gehen muss, dass wir uns das zutrauen, dass mehr Menschen mit ihrer Intelligenz und Lebenserfahrung gestalten, auch Gesellschaft gestalten, was sie wollen. Natürlich nicht, wenn die langweilige Politik alles platt sitzt mit dem großen Hintern. Und dass wir da aufbrechen, und das ist wie in allen Zeiten, das ist ein geschichtlicher Schritt jetzt. So wie die Einführung der Menschenrechte, so wie die Einführung der Demokratie, jetzt bedingungsloses Grundeinkommen, und wer weiß, ob deine geldlose Gesellschaft... Was machst du, wenn der Grundeinkommen da ist? Wenn das Grundeinkommen da ist, da bin ich jetzt zu realistisch, um das so, dann würde das sicherlich noch 10, 15 Jahre dauern in der Schweiz, selbst wenn jetzt eine Mehrheit ja stimmt. Das dauert, dann wird es Experimente geben, dann wird es einzelne Regionen, Kantone und so weiter. Also das wird noch eine ganze Weile dauern. Ob ich das dann noch so alles miterlebe, weiß ich nicht. Ich glaube aber, dass wir in der Schweiz nicht eine Mehrheit jetzt schon kriegen, sondern dass wir dann eine nächste Abstimmung haben werden in ich weiß nicht wie vielen Jahren. Also, und ich finde das eigentlich sehr schön, dass man jetzt sich weltweit fürs bedingungslose Grundeinkommen erstmal einsetzen kann. Weil ich glaube, spannender wird es eigentlich nicht. Weißt du, es ist immer, solange etwas noch nicht da ist und in der Gewohnheit ist, bist du der Idee näher. Ja. Das ist natürlich auch anstrengender, aber es ist sozusagen auch spannender. Ja, aber was würdest du tun? Mit einem bedingungslosen Grundeinkommen? Ja. Ich glaube, genau, was wäre das für mich? Ich weiß, ich hätte mit einem bedingungslosen Grundeinkommen eine andere perspektivische Grundsicherheit. Ja. Also ich meine, ich habe jetzt auch, dass ich Gelder habe, jetzt hier zum Beispiel, um das zu machen, die mich überhaupt nicht bestimmen, sondern wo es nur heißt, schön, wenn du irgendwie mach, wie du willst, und so war es viel eigentlich. Also ich kenne das eigentlich schon und lebe mein Leben immer eigentlich nach dem, was ich am wichtigsten finde, und schaue, dass das
dass dafür auch dann Gelder da sind. Das funktioniert Gott sei Dank bisher auch. Aber ich glaube, ein bedingungsloses Grundeinkommen ist nochmal in der Basis eine Entspannung für ein längerfristiges Planen, Denken. Dass du eher, dass auch für mich es so wäre, dass Projekte eher sein können, wo man sich sagt, okay, die kann ich wirklich sicher eingehen, weil ich habe den Atem, das auch zu machen, wenn ich jetzt nicht jemanden finde oder nicht dann schnell an einen Verlag komme oder an was auch immer. Das, glaube ich, wäre gut. Und ich weiß aber auch schon, dann müsste ich für mich gucken, dass ich trotzdem mir Leute hole, die mir Feedback geben und die mich ein bisschen auch von außen berühren. Ja. Ne? Weil ich weiß von mir auch, und das wäre für andere sicher auch, du kannst auch in dir versacken. Ja. Also das Argument, dann tut keiner mehr was, ist sicherlich völlig übertrieben, aber es ist nicht ganz aus der Welt. Es gibt auch, dass du dich gewöhnen kannst an so ein Leben, was sozusagen mit nichts mehr wirklich was zu tun hat. Weil es kann auch sein, dass jemand sagt, ja, natürlich würde ich weiter arbeiten, aber am Ende würde es doch nicht so. Ja klar, das ist ja die Aussage heute. Ne, also man muss auch skeptisch sein. Heute sind alle in Erwerbsarbeit und aus der Gewohnheit sagen sie, klar, arbeite ich weiter. Wie das dann wirklich ist, wird man sehen. Ja, ja. Ich glaube, es wird wirklich so sein, dass viel mehr Menschen wirklich was Kreatives machen, auch viel mehr, als man jetzt denkt. Aber vielleicht auch doch mehr, dass es so ist, dass man merkt, wow, das ist, klar ist es für manche dann auch, dass die Struktur fehlt, dass die Ansprache fehlt. Und dann ist es nicht so, dass einfach nur mal 3 Jahre vergehen und dann kommt das, sondern ist es, da musst du dran arbeiten. Aber ich finde, dass alles, woran du arbeiten musst bei einem bedingungslosen Grundeinkommen, ist interessante und wertvolle Entwicklungsarbeit. Also ohne die es gar nicht geht. Gell? Du kannst auch sagen, wir lassen alle immer im Käfig, dann kann nichts passieren. Ja gut, aber dann entwickelt sich auch nichts. Und ein Grundeinkommen ist ja ein bisschen Käfigtür aufmachen. Und da kann schon auch was schiefgehen. Ja. Ich glaube, dass diese Fragen noch stärker werden mit einer geldlosen Gesellschaft. Aber meiner Meinung nach ist das der bedingungslose Grundeinkommen ist definitiv der Schritt dahin. Das grundlose, besinnungslose Dummeinkommen. Also es gibt viele Schöpfungen da schon dazu. Und ich hoffe sehr, dass es durchkommt und nicht in 15 Jahren, sondern schon in ein paar Wochen. Da musst du schön mitmachen hier. Okay, ich danke dir, Enno. Danke dir.